Runaway Train Danke, Kleiner. Hast was gut bei mir. Manny, nimm mich mit. Es geht los. Freu dich, wir sind endlich frei. Ich weiß nicht wieso, aber auf dem Zug ist kein Lokführer. Niemand kann ihn mehr anhalten. Die Bremsbräcke sind durchgebrannt und die Overspeed-Kontrolle funktioniert auch nicht. Einen Moment, Lokführer beißen nicht so einfach ins Gras. Du spielst doch immer den Knallhaken, jetzt kannst du es beweisen. Los, greifen wir auf vorn. Reiß dich zusammen. Dieser Drecks-Kar kriegt mich nicht lebend. Dich mach ich fertig. Deine miesen Tricks halten dir nicht. Den Zug schnappst du nicht. Ich leg dich um, du Schwein. Ich tu es. Lass, brauchst du dich nicht. Ich werde es dir beweisen. Lass es sein, lass es sein, Manny. Es gilt nicht. John Boyd, Eric Roberts, Rebecca de Mornay. In dem Film von Andrej Konczalowski. Runaway Train. Ein Welterfolg. Ausgezeichnet mit dem Golden Globe. Nominiert für drei Oscars. Untertitelung des ZDF für funk, 2017